Grüezi miteinander, herzlich willkommen, Spreidi Fox. Hallo. Hallo miteinander. In der heutigen Partie messen sich Deutschland und Ghana. Ich weiß nicht, welche. Deutschland ist der Schuti und der Jaco. Sind daheim. Genau, wir sind heim. Heimisch. Der Thomas und der Markus sind Ghana. Ghana. Habe ich es richtig? Ich glaube, das falsch. Hast du das falsche Pad? Oder, ja, ich weiß nicht. Sonst wäre doch nicht blau, oder? Ja, mal gut. Du hast jetzt. Stimmt schon, glaube ich, oder? Knoten sein. Ja, dann müsste es schon stimmen. Sonst bin ich doch immer da der Weg gewesen. Ghana. So, also. Ich würde sagen, das gibt eine klare Sache heute. Wir werden das erste Mal ein Ich kalter bin Sieg. gelb wieder, hä? Du bist Ich ja so bin blau dunkel, in dem was ist das? Türkis. Also, so andere Das ist falsch, ja? Der funktioniert. So. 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 Schöne Liebe. So. Ja. Shell. Go well, go Shell. Hä? Ist gut für dich. Ist gut, sind wir zufrieden. Ah, jetzt bin ich. Jetzt bist du Türkis, Ah, oder? Türkis. Okay, jetzt Türkis. Ja. Ist gut. Bist du schon immer Türkis gewesen, nicht, oder? Nein. Bist du da nicht gewesen? Bis jetzt. Das ist ein Farbpack. Oh, Bayern München spielen. Barca spielt. Was? Macht das Barca immer noch? Oh, schön. Lamm, das Lämmchen. Und Schaffe. der Robo. Das ist ein ganz verreckter Jubel in dem Game. Ne? Haben wir alle schon. Ja, aber, oh, schau, der Löw. Yogi. Der Yogi. Yogi. Yogi rasch nicht aus. Der Joachim. Der Joachim lacht sich einen Schranz. Ah, fuck, ja. Das ist ein. Ja, das ist ein Jinx. Das schaut niemand. Zumindest nicht der. Absolut unerreicht. Christian, Oh, Moment, das ist ein Boateng-Duell, ne? Das haben wir sogar nicht. Verteidiger gegen Stürmer. Vielleicht kann der eine den anderen faulen. Das Problem ist, ich kann nicht so auf die Namen schauen und ich gucke bei den deutschen Fans auf. Boateng. Botox. No. Die Google. Der Özil sozusagen. Das ist schon extrem, Google dass Eye. das nicht mehr so Google können. Eyes. Da musst du schon relativ gut noch zielen. Im anderen hast du einfach können ein bisschen drauf tun und dann ist es automatisch. Schön, schön. Ah, nachher. Ja, super. Jawohl! 2-0. Der Nochmal ein Robo. Klose. Ein Robo. Es gibt einen Klose. Jetzt hat der Klose den Ronaldo noch eingeholt mit WM-Goal. Das gibt's ja nicht. Oh ja, sag nicht. Der Löw dreht komplett im Runterbereich. Ah, das ist schön gespielt. Ja, das ist schwierig, ja. Das ist Ja, schwierig. das holt er schon. Schwierig. Hey, das sind die Tütschen. Allez, le Tütsch. Tütsche. Oh, schau, die Verteidigung ist schon fast Eiertitsch. inkonsistent, oder? Inkontinent. Geil. Sie pisst schon raus. Ja. Closey! Closey! Nein, der Ozil. Nein, der Robo. Oh je, du. Das war gut. Jetzt können wir abbrechen. Das wird Oh, schau, Die raschen aus. die Die denken denken schon eben- zum Voodoo-Teufel. Ja gut, das ist verständlich. Du kommst von Ghana nach Brasilien, jetzt für so einen Sie Scheiß. sind so stolz, dass sie mit den Deutschen spielen. Ja, stolz nicht, aber ja. Happy. Proud me. Proud to be part of the team. Schau, der. Und drüber Lippe. Oh, schade, Ja, hä? ganz frech rausgeköpfelt. Wie bei der Geburt. Dann schiessen wir noch einen. Ja, einfach führen. Verzweiflung ist Dass schon wir da. wenigstens mal bis führen kommen. Nein. Oh, die kommen ganz schlecht. So, natürlich immer meinen roten. Oh. Ja, wir können nicht hundertmal das gleiche Goal machen. Hey, mach doch immer. Das zählt nicht. Das ist scheisse. Nee. Was Bundes. Der Lothar würde ausrasten. Säckle, säckle. Ich mache ohne Scheiß immer die. Nicht mehr für Spiel. Ich kann glaub, keine schöne Goal mehr machen. Toni. Toni Kroos. Ja, schau, der geht. Oh, das wär's noch gewesen. Das wäre geil gewesen. Du, mit dem Dani ist er sich am Verwandeln. Ist 12 langsam, oder? Oh ja. Werwolf im Magen. Oh, weißt du, was hinter etwas? Reussi! Der Royce, Da musst du gar Boysy. nicht gut können spielen, die gehen einfach rein. Können wir rein. Ja, hey, schau mal. Hey, Der sie eine hat sich schon da drauf geschlitzt. Gell, der hat den guten Grind abgerissen. Gut, wir sind arme Sicher, wenn gar nicht verliert. Ja, kommen wir dran. Du hast keine Chance. Steht jetzt noch im Weg, der geht rein. Ja, vorne, Mann. Oh. Hallo, das gibt's ja nicht. Ich bin schon ein bisschen pfeifer. Zeitlich sind wir richtig gut gewesen im Game. Ne? Das war Das noch waren noch Zeiten, du, vor dem GTA. Das GTA hat Dafür alles sind wir zwar die Größeren im Cheat. Ja. weil wir unter uns spielen. Brasil, Brasil! Brasil! Da müssen wir jetzt fast noch wieder Schau, wie er bettet, ey. Schau, die denken, nein, ich bin im falschen Film. Schau jetzt das an. Ja, ist ja. Oh, 5-0. Oh je. Stängeli, Stängeli. Never. Nicht? Nein, Aber eins machen wir noch. Ja, vielleicht. Vielleicht haben wir zwei. In der zweiten Halbzeit. Ist erst die erste? Nein, bitte. Nein, das Ja, ganz heiß gewesen. Sie sind knapp vorbei. Ja. Ein Lob für dieses Lob. Ein Lob für dieses Lob. Ein Lob für diesen Lob. Du kannst machen, was du willst. Ey! Ja, also bitte. Rossa! Dann noch Penalty. Komm, komm, Schiori. Rote Karte. Schiori! Er ist nachsichtig, hä? Oh. So, du bist dran. Nein, Oh, nein. hebt nicht einmal Durch, so. durch. Jetzt hat er das selber. Er kommt vom Ball noch weg. Ja, also. Ja, Hand up. Nein. So ein Löwe. Ja, der scheiß Nigeria. Scheiße, nein. Ja, Wie der Didier Deschamps würde sagen. genau. Stängeli wird immer realistischer. Du hast wirklich keine Chance. Wo ich bin. Und die säcken alle davon, siehst du? Die sind. Ja, nein. Ja, sorry. Juble! Tut mir schon leid. Juble, Winnen! Was ist jetzt 4-0 oder was? 16. Gut, aber 90. Minute. 45. Ah. Ist ja noch schlimmer als gegen Saudi-Arabien. Solltest die Araber nicht so verfluchen. Nein, Saudi. Das sind irgendwie Siehst du, da verliert den Ball noch während dem Laufen. Ja. Und die? Ja, da merkt man, wir haben euch fast zu viel vorgenommen. Ihr wollt es zu gut machen. Sind die ja sonst schlecht? Gell? Ja. Gar nicht, ja, das ist Absolut. schlecht. Wenn es umgekehrt wäre, wären die 7-0 vor. Das ist so. Oh. Edward Neuer. Sie spielen sich den Ball zu wie im Training. Jetzt freue ich mich. Ja, Aber die Kanaren sind schon ein bisschen Enttäuschung, du die. Was macht Kanareninsel? Die Kanaren. Müssen wir in welche Richtung müssen wir? Kennst du die Kanarische Insel? Sauber geklärt. Das ist dort, wo sie im 7-0 Oh, verlieren. jetzt Ja, das ist schon gut. Echt, dass ich einen Krampf habe. Hätte rumgekämpft. Ja, du. Und in der Mitte sind Mitspieler frei. Schön, nicht zu schauen. Ja, schön, Rückpass, Messi. Ein Hammer! Weißt du, das wäre ein riesiges Ding. Ein Goal, das wäre eine Schande. Irgendwie das ist ein Schon lange bisschen... draufbleiben, Ja. Neue, die auch mal Schön. Ah, komm, Edward. Ja, jetzt lassen wir nach, mal schauen. Schmelzherd. Ja, ich sag dir, nur der PC, der korrigiert einfach. Da hat irgendjemand einen Kuchen im Ofen. Schmeckt so. Irgendwie Fruchtwasser am Boden. Ja. Träumst. Schmelzer. Schmelzer. Der Kuchen schmelzt. Du, aber jetzt ist Kein Pass ja. mehr plötzlich. Ja, Zu mir haben wir das Ganache-Syndrom. Und da kommt meine noch unten. Wenn er guckt, der ist kein Deutscher. Hey. Ja, die Yogi rastet aus. Kommt mal, kommt fast führen. Am Yogi läuft's der Deckel. Das ist auf Scheiße. Jetzt haben wir doch durchgelassen. Durchgelassen. Income. Ja, es tut uns leid für die zweite Halbzeit. Ja, aber sonst schon das Aber wir sind schon besser geworden. Wir sind besser geworden. Ich denke. Schau mal, Oh, so, schau mal, jetzt so aber, schön. Ja. Gut offensiv. Jetzt müssen wir eins Könnte machen. Mit diesem Goal haben wir eigentlich gewonnen. So Sieger der Herzen. Schweinsteiger. Das sind Zeug, oder? Nein, warum nicht dem aussen, der Doppel? Nein. Wie der Kuchen pfeift. Fruchtblase ist Platz. Muss ich etwas machen? Fruit Bubble. Shit. Das. Tu noch mal schauen, reinschauen. Aber nur reinschauen. Wieso geht der nicht ab? Oh, jetzt kommt's. Der hast du gesehen, der läuft einfach davon. Was war das? Der hat einfach nur ein Bonus-Ding bekommen. Sie sich nicht viel Zeit gelassen. Schaden. Wie sieht's aus? Schön wurde kombiniert. Braun. Brownies. Ist zwar fast ein bisschen unfair jetzt, gegenüber unseren Ganache. Brownies. Ja. Musst du helfen. Einbrechen können. Ich kann die Türen noch nicht selber aufmachen. Jetzt mal ein Hure Kopf gehen. Oder ein Fallrückzieher. Fallverzeiher. Offside. Hure scheiß Offside. Jetzt haben wir das ganze Hure Halbzeit kein Hast Goal du es mehr. jetzt nicht ausgestellt? Und sehr so lang vor uns, gell? Irgendwie kommt es mir hure lang. Das ist wegen der vielen Jubelszenen. In diesen 5 Minuten machen wir schon 8 Goal. Ja. Schau mal, schön. Kanare. Ja. Oh, das ist ja. Opla Canare. Zurücksäckeln, das hat Canare. Oh, ein bisschen Offside. Oh, jetzt machen wir eins schon. Müller. Das ist Müller. klasse gemacht, wie sie sich den Ball hier hin und Müller. her spielen. Ja, nimm. Nein, der schaut doch nur zu. Ja, das hat einfach 3 und hätten. Der Kampf für die Mühsame Hure Halbzeit. Ja, genau. Es geht mit der zweiten. Ja, Das jetzt habe ich kann doch nicht das sein. Stängel wieder gemacht. Ja, das ist Hat ja. jetzt der Ganar irgendwie noch Verteidiger eingewechselt? in der zweiten? Irgendwie. Mitte. Cermitti. Flach. Ja. Ja. 3x4. Ja, das wäre wohl eine kleine Blamage für die Kannst du laut sagen? Blamage! Ja. Aber wir hoffen, es gibt nochmal so viel Goal im nächsten Spiel. Schön zusammen!